Das ist mein myofunktionelles Geheimnis. Denn das nennt sich Balancer in der Dentosophie und fördert gesundes Kauen, Schlucken und Atmen. Und fördert dadurch eine gezielte Nasenatmung, eine richtige Zungenruhelage, ein richtiges Schluckmuster und auch eine gesunde Körperstatik. Wenn du mehr wissen willst über Dentosophie, dann schreibe mir deine Fragen in die Kommentare oder wenn es schnell gehen soll, dann buche meinen Health Talk und ich beantworte dir deine Fragen in einem kurzen Gespräch, weil deine Gesundheit meine Leidenschaft ist.